Wie war das noch bei den Filmen auf MTV damals? Diese Stunts wurden von erfahrenen Stuntleuten durchgeführt. Sylvie, deine Artikel sind die schönsten. Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Johanna hat eingekauft und ich freue mich gerade tierisch über die Bestellung, denn ich habe da schon was entdeckt. Ja, schöner Sänger. Wir haben geshoppt und zwar bei Sylvie. Viele von euch kennen das wahrscheinlich schon. Sylvie ist bekannt für seine Magnete und die haben nicht nur Magnete, die haben noch vieles weiteres in Kombination mit Magneten, das wir euch ganz gerne einmal vorstellen wollen. Das bayerische Unternehmen hat nämlich ganz viele schöne Artikel hergestellt, die vor allem für Camper oder auch für den Bootbereich interessant sind. Aber fang doch erstmal an, wie du überhaupt auf Sylvie gekommen bist. Ich glaube, das war die Kaffeemaschine, die du die ganze Zeit im Verruch hast oder die du überhaupt nicht magst, weil die Pads erstmal nicht umweltfreundlich sind und darüber lässt sich streiten. Lassen wir aber hier drin. Auf jeden Fall ist beim Fahren immer die Kaffeemaschine runtergefallen, weil wir vergessen haben, die abzubauen. Und hier, Mogi will Aufmerksamkeit. Ja, wir haben die Kaffeemaschine ja hier hinter mir auf dem Camperboard stehen, also wenn wir mit dem Fahrzeug stehen. Aber Thomas vergisst leider ganz oft, die, bevor wir weiterfahren, wieder runterzunehmen. Und das Schlimmste an der Sache ist, da ist immer noch ein bisschen Restwasser und Restflüssigkeit drin von den Pads und das landet natürlich dann gerne auf den Sitzen. Und da gab schon ein paar Mal Ärger, ne? Ein paar Diskussionen auf der Rückfahrt. Ja, und dafür haben wir eigentlich von der ganzen Bestellung, die wir uns hier ausgesucht haben. Eigentlich war nur das hier der ausschlaggebende Punkt, wie du auf diese Produkte gekommen bist. Ne? Ich meine, Sylvie, man hat schon ganz oft gehört. Ja. Sind Top-Produkte. Ich glaube, ganz coole sogar, dass die in Deutschland produziert werden. Und wir haben uns die Produkte auch schon öfter mal angeguckt. Allerdings sind wir immer ein bisschen abgeschreckt worden von dem Preis. Und dann haben wir uns mal ein bisschen mit den Produkten beschäftigt. Und ja, also wir haben viele Videos angeguckt und der Preis, der ist scheinbar gerechtfertigt. Also die Qualität ist saugut. Es ist eine deutsche Produktion. Qualität kostet etwas. Wenn die Produkte gut sind, ist man, glaube ich, auch gerne bereit, etwas mehr auszugeben. Und so wie wir das jetzt mitbekommen haben, sind die Produkte sehr hochwertig und langlebig. Und nun haben wir uns auch dafür entschieden, mal ein bisschen aufzustocken. Liebe Johanna, was hast denn du alles bestellt? Wir fangen mit der Kaffeemaschine an, denn das war mir immer ein Dorn im Auge. Und zwar haben wir dafür diese Power Magnet Sylvie bestellt. Und zwar sind das Magnete, die ihr an jedem Artikel festmachen könnt. Die kleben auch ziemlich. Also letztens war das auf jeden Fall. Ja, ihr seht es. Hat ordentlich Power. Wir müssen dabei sagen, wir hatten die Pakete noch nicht auf. Ne? Also wir wissen noch nicht so ganz genau, was auf uns zukommt. Wir kennen die Produkte bis jetzt nur von den Videos der anderen YouTube-Kollegen. Das hält? Hat Power. Nein! Wenn ich das jetzt nie wieder auseinander bekomme, dann haben wir ein Problem. Aber was hast du vor? Ich wollte die auseinandernehmen. Du hast doch schon was in der Hand. Ja, aber das was zwischen so. Ja. Also, die haben Kraft. So. Ja, ist ja gut. Dann fällt die Kaffeemaschine noch nicht mehr runter. Das stimmt. So. Mucki sitzt vor dem Fahrzeug, der war gerade noch freudig am Löcher buddeln. Und jetzt, wo wir uns ihm seinen Rücken... Oh Gott, Johanna. Wo wir ihm jetzt unseren Rücken zudrehen, wird der komplett nervös. Ja, zu später Stunde. Das sind die besagten Pads, die man immer wieder verwenden kann. Genau, das sind die Pads, die könnt ihr an dem Artikel dran kleben. Wir wollen das jetzt entsprechend so machen. Das soll aufs Camperboard. Wisst ihr was? Wir nehmen euch einfach mal mit der Kamera direkt sehr mit. Schön Dann können mit einem Sylvie noch ein bisschen Branding. besser zeigen. Was ist das denn? Ich habe mir gerade den Finger gequetscht. Und er lacht sich kaputt. Auf den Verpackungen steht nämlich drauf, Achtung, Quetschgefahr. Und was mache ich? Ich quetsche mir den Finger. Johanna sagt gerade, Thomas, wir fangen von vorne an. Das muss seriöser wirken. Und in dem Moment, wo sie meckert, knips, da kam das Karma, Freundlein. Da kam das Karma zurück. Ja, du mich auch.
Wir wollten jetzt weitermachen mit der Kaffeemaschine. Ja, Kannst du jetzt mal bitte seriös sein? Genau, so, jetzt hören wir mal auf mit dem, so, jetzt machen wir mal ganz seriös weiter. So. Ab jetzt. So. Okay. Und der Hund jault auch da draußen rum. Ey, was sind wir für ein Chaosverein? Tja, so sind wir halt. Ne? Da können wir auch nichts dran ändern. Ja. Also, wir haben diese Pads hier. Und die könnt ihr überall rankleben, wo ihr die haben wollt. Ihr müsst die Schutzfolie hier hinten abnehmen. Und dann könnt ihr das auch immer wieder verwenden, was sehr schön ist. Und die wollen wir nämlich auf dem Camperboard befestigen. Und an der Kaffeemaschine kommt dann dieser Magnet, wo ich mir gerade den Finger mit geklemmt habe. Ist denn der Fingernagel noch dran oder hängt der dazwischen den Magneten? Nee, der ist noch hier. Ja, sehr gut, dann ist ja noch alles gut gegangen. Also wir haben diese Pads, weil die Kaffeemaschine schon öfter beim Fahren runtergefallen ist, weil ich vergessen hatte, die abzubauen. Und beim letzten Mal, als die Kaffeemaschine runtergefallen ist, war noch ein bisschen Restkaffee unten in dem Behälter drin, was dann leider quer über die Sitze gelaufen ist. Und das gab dann doch schon eine kleine Diskussion auf der Rückfahrt. Und das Schlimme war, wir hatten eine große Rückfahrt. Somit wurde aus einer kleinen, kurzen Diskussion eine sehr lange Diskussion. Und dann ist Johanna angefangen zu recherchieren und ist auf Silvi gestoßen. Beziehungsweise Silvi kennt jeder, wir haben es auch schon oft gehört, sind sehr oft damit in Kontakt gekommen. Und in dem Zuge mit der Kaffeemaschine haben wir eine Lösung gefunden. Und jetzt haben wir uns natürlich noch ein, zwei Produkte dazu bestellt. Weil wir jetzt doch, glaube ich, nachdem wir uns ein bisschen damit beschäftigt haben, einsehen, weil wir haben schon öfter von Silvi gehört, wir haben uns die Produkte schon oft angeguckt, wir finden die Produkte super, waren aber etwas vom Preis abgeschreckt. Und da wir uns jetzt ein bisschen damit beschäftigt haben, also die produzieren in Deutschland, die Qualität ist sehr hochwertig bzw. soll sehr, sehr hochwertig sein. Die Leute, die Silvi haben und nutzen, die sind super damit zufrieden und somit wird der Preis wohl gerechtfertigt sein. Und ich denke, wenn die Qualität passt, man kauft sich ja auch so eine Sachen nicht täglich. Also das ist dann eine Investition für eine längere Zeit und ich glaube, dass man damit ganz cool Vorteile hat. Wahrscheinlich. Die einen mögen sie, die anderen hassen sie, diese Maschinen. Auf jeden Fall kriegen wir sie jetzt fest und mit dem Magneten hat Johanna gerade auch schon einen ersten Kontakt gehabt. Finger ist noch dran, Gott sei Dank, aber ja. Finger eingeklemmt und die Magnete sind... Es steht halt überall drauf, Achtung, Quetschgefahr, die haben ordentlich Power. Also bis 10 Kilo können die halten und das ist schon eine ganz schöne Menge. Quetscht dir nicht auch den Finger, das tut weh. Also das wird ja bombenfest halten, also die haben ja wirklich... Auf jeden Fall. Also diese Pads hier werden auf dem Camperboard befestigt. Die haben hier hinten noch diese Schutzfolie drauf, die nimmt ihr ab und dann könnt ihr das halt immer wieder einmal mit Wasser abwaschen und woanders festkleben, wo ihr es haben wollt. Und das ist halt der Gegenmagnet, der dann an der Kaffeemaschine befestigt wird. Mehrmals verwendbar. Ja, da kriegt man sie auch gut wieder ab. Genau. Und da sind noch die Klebepads. Johanna, mach die mal bitte wieder zusammen. Nee, ich quetsche mir nur den Finger und du lässt dich wieder kaputt. Traust du dich? Wie war das noch bei den Filmen auf MTV damals? Diese Stunts wurden von erfahrenen Stuntleuten durchgeführt. Hast du dir wehgetan? Nee, fast. Ich bin ja ein erfahrener Stuntmensch. Ja, also, ja. Dazu sage ich jetzt mal nicht mehr. Vielleicht möchte Thomas das ja irgendwann mal erzählen, aber ja, das erzählen wir jetzt mal nicht. So, wollen wir mal zu den nächsten Artikel gehen. Also die Kaffeemaschine kriegen wir damit fest. Ich denke, die brauchen wir jetzt auch nicht festmachen. Das ist alles selbsterklärend. Natürlich machen wir die gleich fest. Natürlich machen wir die gleich fest? Ja. Ja, okay. Dann legen wir das zur Seite, um die Kaffeemaschine gleich festzumachen. Ich liebäugle ja... Ja, wo willst du weitermachen? Wir nehmen das. Das nächste Geschenk für Thomas. Thomas trinkt ja gerne, wenn wir unterwegs sind, Weizen. Dementsprechend haben wir auch nur ein Weizenglas genommen. Ja, das Schöne ist, die haben hier hinten, also beziehungsweise unten am Glas ist der Magnet und der ist auch wirklich hier schön eingearbeitet. Also der ist nicht hier irgendwo, dass er hier drunter klebt, sondern der ist in dem Glas verarbeitet. Sieht wirklich gut aus. Es ist auch ein Echtglas, was uns auch wichtig war, weil wir finden einfach Getränke aus Plastikgläsern schmeckt nicht. Wir haben aktuell ja oben auch richtige Gläser drin.
Und dementsprechend sollte es auch ein Echtglas sein. Zu dem Glas ist auch wieder dieses Pad mit dabei, das ihr dann auf dem Tisch befestigen könnt. Wichtig ist, man sieht das ja ganz oft, dass die Gläser irgendwo hier oben zum Beispiel befestigt werden. Das dürft ihr nicht mit diesen Pads machen. Dafür gibt es diese Leiste hier, die wir uns auch noch mit dazu bestellt haben, damit wir die Gläser oben im Schrank befestigen können. Ich glaube, bei der Leiste sei aber auch gesagt, dass man genau überlegen muss, wo man diese Leiste anbringt, weil die kann man nicht nochmal wieder verwenden. An dieser Leiste befindet sich ein 3M-Kleber, der wirklich gut klebt und ist nicht wieder verwendbar. Das heißt, wenn ihr diese Leiste benutzt, überlegt euch gut, wo ihr die Leiste anbringt. Also jetzt hier an der Seite hängt so ein großes Glas, das ist ja schon ungewohnt, aber ich gehe mal ein bisschen, aber es hält. Genau, beim Weizenglas jetzt vielleicht kontraproduktiv da in der Ecke, aber also die Grundidee von den Sylvie-Sachen ist schon mega, mega geil. Also ich fange gerade an, Sylvie richtig zu mögen. Obwohl ich sie zum ersten Mal in der Hand habe. Aber es ist mega. Also, wir müssen mal gucken, wo wir das nachher unterbringen können. Im Schrank. Im Schrank, meinst du? Ja, klar. Und dann die kleinen kurzen Pinöpel ran, oder was? Nee, die großen Gläser. Von unten? Und nee, dafür haben wir doch hier. Und das, was wir noch haben. Und da freue ich mich nämlich gewaltig drauf. Weingläser oder Aperolgläser? Weingläser. Wir haben ja diese riesen Kelch oben im Schrank. Ich muss sie ja eigentlich mal einmal herholen. In der Zeit packst du mal aus, Thomas. Wir haben schon ein paar Mal Kommentare bekommen, was wir denn hier für einen Kelch haben. Ja. Wir trinken ja super gerne Aperol Spritz und ja, dafür ist das eigentlich ganz passend in Riesenkelche und ja. Ist halt ein bisschen groß, ne? Die kommen auf jeden Fall jetzt nach Hause in den Schrank und die bleiben im Wohnmobil, denn da kann auch ein Aperol Spritz rein. Aber guck mal, zwischen den beiden Lichtern wird das doch gut passen. Nee, aber da haben wir wahrscheinlich das Problem, wenn ich da koche und das hochspritzt, dass die Gläser immer dreckig sind. Das ist ein Argument. Und wenn wir es links daneben auf der Schräge machen, dann laufe ich da mal gegen, wenn ich reingehe. Ne? Das kommt auch, das geht nicht. Ja, dann müssen wir da noch mal einmal in Ruhe überlegen, wo also wir es kommt auf jeden Fall in den Schrank. Und dann haben wir nämlich auch noch passend dazu, aber wir machen erstmal weiter. Mach mal hier erstmal die. Wir schweifen so ein bisschen. Mach mal erstmal die Matte ab, weil dann können wir erstmal alles schön sicher auf der Matte verstauen, was wir hier gleich so auspacken. Das ist die Matte, die zugeschnitten werden muss. Genau, genau. Die soll halt oben in den Schrank. Ist die auch wieder abziehbar und verwendbar, Genau, wenn die... Die kannst du, soweit ich weiß, immer wieder verwenden. Und die kommt oben in den Schrank. Wir haben ja aktuell so ein Styropor. Und die soll jetzt auf den Boden und dann kommen die Gläser. Du kannst das da draufstellen, genau. Wobei die Gläser halt... Boah, die halten aber wirklich. ...aufgehangen werden sollen. Und es gibt von Sylvie halt noch vieles mehr. Von Tellern und Schüsseln und wie keine geil Ahnung, was die Idee alles. ist. Ne? Weißt du, wie das klötert oder als wir in Norwegen waren? Das war eine Katastrophe. Und hier Klapper, kannst klapper, du klapper. einfach alles dicht nebeneinander stellen und es ist einfach... Ja. Hätten wir schon viel früher besorgen müssen, die Sachen. Ja, und die Matte hier, die könnt ihr euch halt zuschneiden, ne, wie ihr die haben wollt, auf die Größe des Schranks zum Beispiel. Und was wir uns auch noch dazu ausgesucht haben, sind... funktioniert. Sind 2 Tassen. Es ist auch immer in jedem Paket
so ein Pad noch mit dabei. Finde ich super praktisch, gerade wenn man draußen sitzt. Wie oft hat man das, dass der Hund dann mit der Leine unterm Tisch durchläuft und es fliegt einfach um. Jetzt noch damals mit unserem 10-Euro-Tisch, Hier steht aber, gewackelt hat. Porzellan-Henkeltassen dürfen nicht mit der Metallleiste an der Wand oder kopfüber verstaut werden. Genau, das ist bei den Porzellantassen ist das der Fall. Bei den Gläsern ist das so. Weißt du, warum das so ist? Warum, weiß ich nicht, aber ich denke mal, es liegt ein bisschen an dem Gewicht, ne? Also die sind auf jeden Fall schwerer. Wenn ihr das wisst, schreibt es auf jeden Fall mal in die Kommentare. Was macht Tomi? Probiert es gleich erstmal aus. Natürlich. Das kann aber wirklich an dem Gewicht liegen. Ja, ich vermute, das liegt daran. Aber wie dass die zu schwer geil. sind. Und die wiegen ja fast nichts. Was hast du schon wieder jetzt gedacht? Eben, ich überlege gerade mit dieser Abtropfschale von der Maschine, weil es haben ja sämtliche oder ganz viele Leute diese Kaffeemaschine, die Nespresso-Maschine, und da ist ja so eine hohe Abtropfschale bei. Wenn ihr eine flache haben wollt, schreibt uns gerne an. Also uns sind schon so viele, oder wir haben schon so viele Anfragen bekommen. Ich habe schon welche vorgedruckt. Also die kann ich gegen eine Kostenpauschale gerne rausschicken. Ja. Und was ich noch gefunden habe, wo sich Thomas auch sehr drüber freut und ich auch. Ich habe einen To-Go-Becher zu Hause, den nehme ich immer mit, wenn ich zur Arbeit fahre. Aber das Problem ist, dass der ist aber schwer. nur ich den haben kann und nicht Thomas, weil Thomas nämlich vorne keinen Becherhalter hat, was ziemlich nervig ist. Also er kann natürlich meinen haben und ich gebe ihn den dann rüber, aber das ist ein bisschen blöd. Und dementsprechend haben wir nach einer Möglichkeit gesucht, dass Thomas weiterhin vorne auch Kaffee trinken kann während der Fahrt und wir das festmachen können. Und dementsprechend haben wir diese To-Go-Becher gefunden, die sind auch aus Porzellan, hochwertig. Hier kann man noch vernünftig ohne Deckel raustrinken. Kannst du beides. Ansonsten ist ja auch der Verschluss. Das ist geil, man kann das direkt verschließen und du kennst es ja bei von der Raststätte da von dem Kaffee. Man hat den Kaffeebehälter voll und dann fährt man an, hat den falsch gedreht und dann schubst hast du hier schon die ganze Suppe runterlaufen und hier kann man eben den Stoppen einfach reinstoppen und das ist dicht. Top gelöst. Ja, auch dazu gibt es wieder diese Pads und das wollen wir nämlich während der Fahrt vorne drauf machen, damit wir fahren können und die oben drauf stehen. Mehr hast du nicht bestellt, sag mal. Das reicht wohl. Keine kurzen Gläser. Kurzen Gläser? Du brauchst keine kurzen Gläser. Wenn wir doch mal zwischendurch am Wochenende... Das Einzige, was wir immer trinken, ist Wein. Und das nächste Mal möchte ich nach Neef zu unserem Weinautomaten und dann Wein trinken. Ja, das ist doch eine Ansage. Wollen wir unseren Schrank mal ausräumen? Ja. Johanna, wo möchtest du deine Kaffeetasse hinhaben? Wollen wir die hier drauf kleben? Ich glaube, das ist gut. Ja? Ja. Notfalls können wir sie ja noch immer wieder umkleben. So, das ist der erste. Den hast du doch auch gerade da oben. Der ist nach vorne gerutscht. Oh. Oh. Klebesicherheitsfolie abmachen. So, ich würde sagen, wir können jetzt beim Fahren in alle Ruhe Kaffee trinken. Denn hier unten war eine ganz blöde Ecke. Hier ist auch immer der Hund ab und zu mit der Schnauze und saubert die Becher an, wenn wir da was trinken. Bin mal gespannt, ob das hält. Hier haben wir jetzt natürlich eine kleine Rundung drin. Ich würde sagen, wir müssen nächstes Wochenende losfahren und den Praxistest machen. Können wir machen. Okay. Ich war ja gerade skeptisch, ob das auch hält, ne? Ich dachte schon, hey, Moment, irgendwas ist jetzt aber kaputt. Der hier, der hält ja viel besser als der andere. Vorsicht vor Kleingeld, Leute. Ich hatte das hier gerade da unten drin. Und da keine Spardose rausmachen. Jetzt steht es auch wieder vernünftig auf dem Magnet. Also ihr seht hier, das rutscht noch hin und her. Wir haben noch dieses Tellerproblem.
Also es gibt bei Sylvie wohl auch Teller. Ich habe sie auch gesehen. Mir persönlich gefallen die optisch nicht ganz so schön, weil ich finde so weiße Teller jetzt nicht so schick. Ja, Sylvie. Also wenn ihr das seht, vielleicht macht ihr noch mal irgendwelche, vielleicht so in so einem Bo-Style. Da wäre ich sofort dabei. Weil, was für ein Style? Oho! Also so ein bisschen irgendwie, ja, so in Naturtönen, Creme, Beige. So was wie das hier oder was? Ja, genau, so Pastellfarben wären auch schön. So ein bisschen andere Farben. Ja, Mensch, red doch einfach das, was du meinst, also Deutsch. Thomas. Red doch einfach das, was du willst. Deutsch. Ja, also ich habe auf jeden Fall gesehen, die haben was bei Sylvie auch, dass sie Teller haben mit Magneten, die dann nicht so hin und her rutschen wie unsere hier. Mir haben die nicht so schön gefallen, aber wenn ihr irgendwann was anderes habt, dann werden die mir wahrscheinlich auch ganz gut gefallen. Es geht jetzt erst um diesen Schrank hier, den müssen wir schick machen. Wir haben aktuell hier so ein Styropor drin. Da kommt jetzt diese Matte auf den Boden. Mal gucken, wenn wir Glück haben, passt die sogar perfekt rein. Wir räumen jetzt einfach mal schnell aus. Ihr seht, viel haben wir da nicht drin, aber wenn wir ehrlich sind, viel braucht man auch nicht. Also wir haben jetzt 3 Gläser, 2, ja, sind das Weinkelche? Ich weiß es nicht. Mal gucken, ob es von der Größe passt, ob wir was zurechtschreiben müssen. Nee, wir müssen hier eine kleine Ecke hinten, obwohl... Da gab's doch mal was, oder? Gibt es nicht bei Knaus, Weinsberg und so weiter jetzt so ein Sylvie Starterpaket, wenn man ein aktuelles Fahrzeug kauft? Ich meine, ich habe da was gelesen, dass die ganzen Modelle ab 2022 direkt mit Sylvie Starterpaket mit dabei haben. Müssen wir recherchieren, blenden wir auf jeden Fall unten im Video mit ein. Ja, ja, hier mal unser Schrank, ne? Also. Ja, eine Schere, Johanna. Die brauchen wir. Schere? Ja, musst du nicht die Ecke da eben einmal kappen? Ja, das ist irgendwie... Kannst du das bitte nicht filmen? Das wird nichts. Warum? Wir wollen doch alle sehen, was du da machst. Nee, es ist eine Katastrophe, das darf keiner sehen. So macht man das? Das hast du jetzt mit dem Messer angemarkert, wo du scheren musst. Mhm. Scheren, schneiden. Und? Könnte schon reichen. Aber wir müssen den hier an der Seite auch noch kürzer machen. Bastelstunde mit Johanna. Ja, an der Seite muss auch noch was weg. Also das passt doch nicht ganz. Ob mein Auge gutes Maß genommen hat und passt. Wie für den Pepper gemacht. Möchte jetzt mal aufkleben. Müssen wir vorher einmal durchputzen, ne? Würde ich sagen. Soll ich ausmachen? So, jetzt habe ich Blödsinn gemacht. Jetzt habe ich den Aufnahmeknopf nicht gedrückt. Und somit habt ihr jetzt leider nicht gesehen, wie wir die Folie abziehen. Allerdings ist es jetzt verklebt. Und das sieht ganz gut aus. Wie gemacht für den Pepper. Dann stell doch mal ein paar Gläser rein.
Das ist wirklich eine super Erfindung, ne? Ich finde es richtig cool. Wie aufgeräumt das auf einmal ist. Was uns jetzt noch fehlt, guck mal, wie viel Platz wir gekriegt haben. sind Gläser. Ja, ich glaube, wir müssen nochmal bei Sylvie in den Shop gucken. Geil wäre auch, wenn man so eine Magnete einfach hier drunter kleben könnte. Ja, wir haben ja welche. Das Problem ist nur, dass die ein bisschen höher sind und dann... Ja, ist auch blöd. Ich glaube, da müssen wir nochmal bei Sylvie shoppen. Da hat jetzt keiner dran gedacht, an normale Gläser, ne? Nee. Aber die sind ja auch im Sortiment. Jetzt geht's an die Kaffeemaschine. Also hier steht sie immer auf dem Camperboard, wo sie ganz oft vergessen wird. Und da kommen jetzt die Powermagnete zum Einsatz. Power. Wir haben also hier die beiden kommen hier drunter. Und dann brauchen wir noch Magnete. Wann muss ich das eigentlich machen, Thomas? Du willst nur wieder sehen, dass ich mir den Finger klemme. Du bist viel hübscher als ich vor der Kamera, Johanna. Ja, daran liegt es. So. Mal so ein Klebepad. Wo macht es denn am meisten Sinn, da und da, ne? Das überlasse ich ganz dir. Pappkarton geklebt. Ja, aber warum machst du denn das? Der ist da einfach hingeflogen. Scheiße. Ja, dann mach den doch da ab. Ja, den krieg ich nicht. Wie hast du das denn geschafft? Wie viel hast du denn davon? 4 sind das. Ich glaube, die anderen beiden sind da in der Packung. Ja, und die halten den auch gerade fest, weil Magnete sich anziehen. Und hier, da in der Packung. Das ist nicht der Kleber, der da so mega hält. Das sind die Magnete, die da so mega halten. Die sind echt krass, ne? Ja. So. Ist jetzt da. Jo. Wolltest du einen hier haben? Mhm. Meinst du, dass 2 schon reichen? Probieren wir mal aus. Obwohl, die müssen wir auch noch, ne? Das machen wir am besten so. Du bist ja ein Fuchs. Ja. Kannst mal sehen. So. Oh, das ist aber wackelig, ne? Das kann so nicht funktionieren. Da müssen wir noch 2 Magnete dazu machen. Also eins muss man ja sagen, ne, die Magnete sind der Kracher. Also wir haben die jetzt bestimmt 3-mal abgenommen, wieder dran geklebt, weil die sich immer wieder zusammengebappt haben. Jetzt haben wir hier 4 Stück dran. Das hat ja vorhin ein bisschen gewackelt. Wir haben hier oben 3 Pads und jetzt mal schauen. Also die Maschine hält fest. Wir müssen nur mal gucken, ob wir an der Seite noch mal ein bisschen was verkleiden können. Also wenn man hier jetzt, klar wackelt die Maschine, aber wenn man eine Vollbremsung macht, also so doll kann man nicht bremsen. Also wenn man so doll bremsen muss, dann fliegt, glaube ich, auch mehr aus der Ankerung. Es hält. Die sind schon echt Dann stark. haben wir hier noch unsere gedruckte Tropfschale, die wir davor machen können. Die hängt jetzt wahrscheinlich ein bisschen in der Luft. Das geht aber. Und? Und dann können wir mal gucken, ob die Sylvie-Gläser da auch drunter passen. Passt. Sehr gut. Ja, das ist doch mal ein Produkt, wo man sich wirklich drüber freut. Wir hoffen, euch hat unser Video zu den Sylvie-Produkten gefallen. Wir wollen noch mal einmal kurz zum Schluss erzählen. Also das gefällt uns noch nicht ganz so gut hier. Also wir haben ja hier
3 Gelpads drunter und ja, 4 von diesen Magneten. Und ja, es wackelt ziemlich und es sieht auch optisch nicht ganz so schön aus. Müssen wir mal gucken, wie das während der Fahrt hält. So reicht es erstmal am Anfang, aber ja, mal sehen, wie wir das in Zukunft noch umändern werden. Ob wir vielleicht auch eine Matte holen und die dann wirklich gerade abschneiden oder ob wir es erstmal so lassen. Hier oben im Schrank haben wir jetzt auch eine Lösung gefunden für die Gläser. Wir haben noch unsere aktuellen Gläser, die wir vorher auch benutzt haben. Da haben wir einfach das Schaumstoff genommen, was wir noch hatten, und haben da ein kleines Stückchen von abgeschnitten. Ja, das ist der Überbleibsel. Das war sonst komplett alles da oben drin. Und ja, Thomas, ich glaube, wir brauchen noch mal Sylvie Gläser, damit wir den Tassen- und Gläserschrank komplett auffüllen können. Unbedingt. Aber es ist auf jeden Fall schon viel, viel aufgeräumter. Sehr gute Lösung. Jetzt müssen wir nur noch hier in diesem Klüngelkasten für Ordnung schaffen. Vielleicht hat Sylvie uns ja erhört und bringt die Teller in einer, wie heißt das noch? Boho-Ausstattung oder Boho-Linie auch nochmal auf den Markt. Was sagst du zum Abschluss? Mehr können wir nicht dazu sagen. Wir testen auf jeden Fall bald nochmal die To-Go-Becher, wenn sie vorne auf der Ablage stehen, und werden auf jeden Fall berichten, wie wir mit den Sylvie-Produkten zufrieden sind.